Das Sozialamt hat mir einen Scheck gegeben, davon könnte ich eine ganze Woche leben, hätte sich die Bank nicht einverleibt, weil mein Konto soll statt haben schreibt. Trink am Immisstand noch schnell ne Büchse Bier leer, meine Kleider sind zerrissen und ich frier sehr, ganz zu schweigen von den Ausgelatschen schon, ich muss heut Abend wohl was Illegales tun, ich muss heut Abend wohl was Illegales tun. Oder soll ich von der nächsten Brücke springen? Ich glaub, der Sturz allein wird mir nicht gelingen. Ach, ich kuriere meine Seele radikal, mit nem klitzekleinen Raubüberfall, mit nem klitzekleinen Raubüberfall. Diese Nutter an der Ecke, ja, die kenn ich, bei der lass ich heute meinen letzten Pfennig, weil sich jeder Mensch mal aufwärmen muss, denn sonst packt er mich, der ewige Blues. Denn sonst packt er mich, der ewige Blues.